In der letzten Woche sind wir auf das Thema Marktzyklen im Allgemeinen eingegangen. Wenn du dieses Video noch nicht geschaut hast, findest du es oben in der Infobox verlinkt. Heute gibt es die zweite Folge der Miniserie Marktzyklen. Es geht um die Accumulation-Phase. Dies ist die Phase mit dem Potenzial, die meisten Gewinne zu realisieren. Doch was macht die Phase aus und wie erkenne ich sie? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Leben in Freiheit, wo du alles über Investitionen, Business, finanzielle Freiheit und viele andere Finanzthemen erfahren kannst. Unsere Mission ist es, jedem eine gute Finanzbildung zu ermöglichen. Wenn du uns unterstützen willst, dann lass uns ein Abo da und aktiviere die Glocke, damit deine finanzielle Bildung durchstarten kann. Wir wollen uns an dieser Stelle einfach mal bei allen bedanken, die diesen Kanal bisher unterstützen. Zum Zeitpunkt dieser Videoerstellung waren es 224 von euch. Dafür wollen wir Danke sagen. Danke, dass ihr an uns glaubt und uns auf unserer Reise unterstützt. Und nun auf zur Accumulation-Phase. Die Accumulation-Phase, im Folgenden auch Wachstumsphase genannt, ist die Phase, die am Beginn eines jeden Marktzyklus steht. Sie tritt immer dann auf, wenn ein vorhergegangener Bärenmarkt seinen Bottom oder auch Tiefpunkt erreicht hat. Es markiert den Punkt, an dem Aktienkurse im Durchschnitt nicht mehr weiter fallen. Also quasi die Phase des maximalen psychischen Schmerzes der Marktteilnehmer. In dieser Phase kauft Smart Money, also Großanleger, Aktien, da sie wissen, wie Marktzyklen funktionieren. Es ist eine Phase, die geprägt ist von attraktiven Preisen sowie noch attraktiveren und fundamentalen Bewertungen. Diese Phase ist nicht ganz einfach zu erkennen, denn sie besteht im Endeffekt aus einer langen Seitwärtsbewegung der Aktienkurse. Doch wenn wir genau überlegen, ist es eigentlich recht einfach zu erkennen, ob es sich um eine Wachstumsphase handelt. Schauen wir ein Beispiel an. Wie dieser Chart schön zeigt, gibt es im Endeffekt nur zwei Bewegungen. Seitwärts bzw. leicht auf und ab und eine starke Steigung oder Fall. Während der Seitwärtstrend entweder eine Wachstums- oder Distribution-Phase ist eine starke Steigung oder Fall der Bullen- oder Bärenmarkt. Aus dem ersten Video wissen wir, dass die Wachstumsphase nach einem Bärenmarkt auftritt. Wir müssen also nur nach einer Seitwärtsphase Ausschau halten, welche auf einen Bärenmarkt, also einen starken Kursverfall folgt. Je häufiger du Aktienkurse und Marktbewegungen analysierst, desto einfacher wird dir dies fallen. Nehmen wir ein simplifiziertes Beispiel. Der Kurs der Aktie von EHENG sinkt innerhalb von 2 Wochen von 120 € auf 50 €. Befinden wir uns nun in einer Wachstumsphase? Es kommt drauf an. Wenn innerhalb der nächsten Tage und Wochen der Kurs seitwärts ohne hohe Kursausschläge verläuft, dann ja. Also beispielsweise, wenn die Aktie innerhalb der nächsten 2 Wochen bei 50 € das Stück bleibt. Sollten in dieser Phase hohe Ausschläge auftreten oder die Aktie sogar noch weiter fallen, befinden wir uns immer noch im Bärenmarkt. Dieses Timing des Marktes bedarf einiges an Geschick. Doch jede Menge Übung und vor allem Geduld erlauben es dem geschickten Investor, hier ein Vermögen zu machen. Sind die Kurse von EHENG dagegen in den letzten 2 Wochen von 50 € auf 120 gestiegen und hält diesen Wert für mehrere Wochen, bedeutet das, dass wir uns in der Distribution-Phase befinden. Wir haben also gerade im Beispiel gesehen, dass auf einen Preisverfall die Accumulation und auf eine Preissteigerung die Distribution-Phase folgt. Doch was ist zum Beispiel, wenn die Aktienkurse fallen, sich dann seitwärts bewegen, nur um dann noch weiter zu fallen? Dann befinden wir uns noch in der Distribution-Phase bzw. dem Bärenmarkt. Doch woher weiß ich nun, dass es sich wirklich um eine Accumulation-Phase handelt und nicht immer noch um eine Distribution-Phase? Dazu musst du technische Chartanalyse betreiben. Wir wollen auf diese Frage jetzt nicht im Detail eingehen, denn wir werden zur Chartanalyse nochmal ein eigenes Video machen. Du willst nicht so lange warten? Dann such doch auf YouTube mal nach Candlesticks-Erklärung. Wir sehen also, die Accumulation-Phase ist die Phase, in der Aktienkurse sich nach einem starken Preisverfall hauptsächlich seitwärts bewegen. Diese Phase zu erkennen, ist der zweitwichtigste Schritt,
wenn du mit einzelnen Aktien ein Vermögen machen willst. Wir empfehlen grundsätzlich nur erfahrenen Investoren, in einzelne Aktien zu investieren. Bedenke jedoch, wir können nur Tipps geben, jedoch keine Garantien und wir sind keine Anlageberater. Um die Auswirkungen von Marktzyklen zu verstehen und das nötige Bauchgefühl zu entwickeln, hilft nur eins: finanzielle Bildung. Und genau dafür haben wir diesen Kanal ins Leben gerufen. Wenn du uns also unterstützen willst, dann lass diesem Video doch ein Like da und uns ein Abo, damit deine finanzielle Bildung durchstarten kann. Bis zum nächsten Mal. Dein Leben in Freiheit.